Hallo meine Lieben, ich bin's Asteria und heute legen wir mal, da lassen wir uns mal überraschen mit den Karten, was die Tarotkarten uns verraten. Und erstmal ganz vielen Dank für eure Likes, für eure Kommentare, für eure Abos, die ihr mir geschenkt habt. So kann unser gemeinsamer Kanal wachsen. Euch kostet das ja nichts und mir bringt es sehr viel. Aber ich denke mal, ich lege mal los, weil ich ja nicht so übermäßig lange Videos mache, wegen der Konzentration. Und dann guckt man über eine Stunde und dann irgendwann ist die Konzentration weg. Und ich denke mal, da lege ich dann nicht ganz so lange die Videos. Okay, würde ich sagen, wir legen los. Was wollen uns die Karten heute verraten? Ups. Oh, das sind aber viele Karten. Ei, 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 ei. Da müssen wir mal gucken, was die sagen. Eine ganze Menge Karten. Da haben wir einmal den Turm in Reverse. Dann haben wir die 8 der Kelche. Das legen wir mal dahin. Die 8 der Kelche. Dann haben wir 5 der Kelche. Dann haben wir 9 der Münzen. Dann haben wir die Hohepriesterin. Dann haben wir den Wagen. Ich hoffe, ihr könnt das sehen. Dann haben wir 10 der Stäbe. Dann haben wir die Königin der Schwerter. Dann haben wir den Mond in Reverse, also umgekehrt. Dann haben wir die Königin der Kelche. Die tun wir denn dahin. Das Ass der Stäbe. Sehr schön. Und wir haben das Ass der Kelche. Wow. Das sind Karten. Gut, dann fangen wir an mit dem Turm. Der kam ja auch als erstes. Eigentlich ist das Einbruch, Zusammenbruch, Rückzug eigentlich auch. Aber er liegt jetzt im Reverse, das heißt also umgekehrt. Ja, und somit ist der Turm kein Einbruch und auch kein Zusammenbruch und auch kein Rückzug. Das klären wir gleich mal mit den Lenormands. Dann haben wir 8 der Kelche. 8 der Kelche ist, du kehrst irgendetwas dem Rücken, weil das, was du vorher gemacht hast, nichts mehr bringt. Aber das, was du vorhast, das sollte eigentlich mehr bringen, weil da siehst du die Sonne und da geht es dir auf alle Fälle besser. Dann haben wir die 5 der Kelche. Die 5 der Kelche ist sowas wie eine leichte Depression, ein kleiner Rückschlag. Und da gehe ich von aus, dass das hier mit zusammenhängt, weil es das, was du gemacht hast, nichts mehr gebracht hat. Ja, und du willst dich ja auch aufmachen und willst ja auch was Besseres. Und der Turm in Reverse, der hilft dir eigentlich dabei, weil du dich nicht zurückziehst, sondern du kommst in Aktion. Ja, weil das, was du vorher hattest, das bringt dich nicht so viel weiter. Und hier haben wir die 9 der Münzen. Und du weißt ganz genau, da bist du dir 100% sicher, das, was du vorhast, das bringt dir Wohlstand, das bringt dir weiter. Und ja, also jedenfalls hast du eine Vision. Dann haben wir die Hohepriesterin. Und die Hohepriesterin ist eine Intuition, du hast sehr starke Intuition. Du bist eine Person, die auch in sich reinhört, die auch ja, gute Intuitionen hat, auf das dritte Auge hört, nach oben verbunden ist. Und da denke ich mal, wenn ich das hier so alles verfolge, dann hattest du schon vorher diese Vision, was du machen wolltest. So, und dann gehen wir mal, und du gehst schnell voran. Denn der Wagen ist eigentlich ein Vorwärtskommen
und eigentlich auch eine bestimmte Richtung einschlagen. Und dann haben wir den Wagen sage ich schon, die 10 der Stäbe. Und die 10 der Stäbe, du hast sehr, sehr viel gearbeitet. Ja, und machst dich jetzt auf den Weg, wie hier auch bei den 8 der Kelchen. Du machst dich auf den Weg, weil das, was du vorher gemacht hast, das hat ja auch nicht viel gebracht. Dann haben wir hier die Königin der Schwerter, und die Königin der Schwerter hat einen scharfen Verstand. Das ist eigentlich eine Geschäftsfrau. Und das kann schon gut sein, dass du auch so ein Teil davon bist. Das ist eine Zwillinge-Energie, eine Luftenergie. Und du weißt genau, was du vorhast. Ja, du hast ja auch die Intuition. Du bist verbunden nach oben. Und die Königin der Schwerter ist aber eine Kopfenergie, keine Herzenergie, eine sehr starke Kopfenergie. Deswegen hat sie diesen scharfen Verstand und weiß ganz genau, was sie will. Und bei dem Mond, der liegt auch in umgekehrter Form, der heißt eigentlich Sehnsucht oder Angst. Und du hast überhaupt keine Angst, dass da irgendwas schiefgehen könnte, was du vorhast. Ne? Also da bist du voll auf deinem Weg und auch im Vertrauen zu dir selber. Und dann haben wir hier die Königin der Kelche. Und die ist voll empathisch. Und ich denke mal, die spiegelt das, du spiegelst sie auch wieder. Die Königin der Kelche ist auch eine Wasserenergie. Krebs, Skorpion, Fische. Vielleicht bist du eins von den Sternzeichen. Und sie ist sehr empathisch, ist mitfühlend, sieht sehr gut aus und hat Verständnis, kann sehr gut zuhören. Also sie ist voll im Gefühl. Dann haben wir das Ass der Stäbe, ist eine Feuerenergie. Und diese Ass der Stäbe hat auch, wie die Hohepriesterin, das 3. Auge. Sieht man hier ja auch, ne, in der Mitte. Und die hat auch eine starke Intuition und die verhilft dir auch zum Erfolg. Und hier haben wir das Ass der Kelche. Und das spiegelt dich wieder hier. Ne? Das spiegelt dich wieder. Und das Ass der Kelche ist auch so, dass du in dich hineinhörst. Du hörst auch viel zu und du hast viel Verständnis und du hast gute Ideen, die du willst auch umsetzen. Also das sind coole Karten. Das sind zwar viele Karten, aber jetzt mittlerweile weiß ich auch, du hast irgendetwas vor, wo du dran sehr stark gearbeitet hast und du hast vorbereitet und du hast dich jetzt auf den Weg gemacht. Ne? Das sind diese beiden Karten hier. Du hast dich auf den Weg gemacht, weil du hast diesen Verstand und du weißt genau, was du willst. Und was du willst, ne? Dafür musst du dich auf den Weg machen, weil das, was du hattest, das hat dich einfach nicht weitergebracht und du weißt, wenn du diesen Verstand einsetzt, dann kommst du auch zum Erfolg. Ja, dafür braucht man keine Angst oder so, dazu brauchst du das nicht. Du bist voll in dir selber verankert und du weißt, dass das gut geht. Jetzt legen wir noch mal ein paar Lenormand-Karten für dich. Wollen wir mal sehen, was sagen denn die Lenormand-Karten für dich heute? Gib mir bitte eine Antwort, liebes Universum. Ja, da steht auch wieder das Neue. Das Kind steht für was Neues, aber auch für ein Kind. Aber hier sehe ich eher, dass du das, was du vorhast, völlig neu ist. Komplett. Aber das war schon in Planung. Das war schon im Kopf bei dir, ne? Ich weiß nicht, was du vorhast. Vielleicht hast du was vor, was dir sehr viel Erfolg verspricht. In irgendeiner Branche. Ich weiß nicht, was du davor hast. Ja, das wissen aber auch die Karten nicht. Also das ist noch ein Geheimnis. Du hast mit niemandem darüber gesprochen. Ich sehe auch keine andere Person, mit der du ins Gespräch gekommen bist. Mal weiter gucken. Das sind gleich 3. Gucken wir mal. Ja, das ist schicksalhaft gegeben. Ja, du hast das, wie die Königin der Schwerter, du hast das sehr beleuchtet, bevor da irgendwas schief geht. Ne? Und man muss ja nicht immer auf andere hören, sondern auf sich selber. Und wenn man sich auf andere verlässt, dann ist man verlassen. Also da musst du dann auch vorsichtig sein. Ne? Aber ich denke mal, das bist du auch.
Jetzt verrückelt mir hier alles. Das will ich ja nicht. So, jetzt stimmt das wieder. Was haben wir? Hier haben wir die Masken. Ja, also du vertraust auch nicht jedem, ne? Du vertraust dir, aber nicht jedem. Oh, das sind coole Karten. Ich weiß ja nicht, was du vorhast. Und was du vorhast, das ist so erfolgsversprechend. Also trau dich. Du hast ja auch innerlich, du hast auch gar keine Angst, weil du diesen scharfen Verstand hast. Den hast du, diese Gabe hast du. Und deswegen machst du dich schnell auf den Weg. Und du hast auch nichts zu verlieren. Ne? Du hast zweimal die Anbindung nach oben, da kann nichts zusammenbrechen oder sonst irgendwas. Du gehst der Sonne entgegen, das ist schicksalhaft gegeben, du redest mit niemand drüber, du hast das alles gut durchdacht und du redest deswegen mit niemandem, weil du denkst immer, manche haben zwei Gesichter, die lächeln dich an und sagen es dann weiter und dann ist deine Idee futsch, weil das jemand anderes kopieren möchte oder sonst irgendwas. Oh, das ist voll spannend, diese Legung. Also du scheinst eine geborene Geschäftsfrau zu sein. Ah, das ist echt stark. Wow. Gut, dann gucken wir jetzt mal auf die Orakelkarten. Was sagen denn uns die Orakelkarten für dein Vorhaben? Du kannst mir ja in den Kommentaren schreiben, was du vorhast. Oder zumindest so umschreiben. Das klingt so gut. Also wenn du was vorhast, behältst du das eh für dich. Aber du kannst es mir ja umschreiben, was du vorhast. Oder ob du überhaupt was vorhast, wo du dich schnell entscheiden willst, dich auf den Weg machst, weil du weißt, sonst gehen dir die Pisolotten flöten, wenn du es nicht sofort machst, weil das ist die super, super Idee. Gucken wir mal auf das Orakel. Was will uns das Orakel sagen? Ah, okay. Da haben wir einmal die Kraft. Kraft, Mut, zupacken, sich beweisen, Ehrgeiz, auch Schweres schaffen. Und das tust du ja, ne? Passt auf wie die Faust aufs Auge hier. Dann haben wir die Mauer. Hindernis, Blockade, Einschränkungen, Hemmungen. Und wenn du anderen dir anvertraust, ne, dann könnte das schon sein, dass du in so eine Blockade kommst. Und hier haben wir das Seil. Klammern, Festhalten, Verlustangst, Starrheit, Geiz und Gefangenschaft. Ja, also du solltest das doch für dich ganz alleine machen. Du solltest mit niemandem darüber reden. Das ist jetzt so meine Empfehlung, ne? Weil du hast die Anbindung nach oben. Du weißt genau, was du willst. Du hast den scharfen Verstand gekriegt. Du hast die Empathie. Du hast die Ideen. Ja, und das, was du vorhast, das kann einfach nicht mehr schief gehen, wenn du das hier befolgst. Weil die Kraft hast du hast keine Angst jetzt, das kommt was Neues. Und jetzt legen wir nochmal zum Schluss eine Zeitkarte. Wann soll das denn passieren? Wenn das nicht, es könnte ja sein, dass das schon passiert ist, was du da hast. Das ist toll. Gucken wir mal. Das sind aber viele. 4 Stück. Gut. An einem Sonntag schöpfe Kraft und Energie aus der Natur. Also an einem Sonntag hast du entweder diese Idee oder du fasst den Entschluss von dieser Idee auf. Dann das sind sogar 5. Dann haben wir, es gibt keinen richtigen Zeitpunkt. Erspüre die Stimmung, was du hier ja auch tust, in deinem Umfeld und reagiere spontan. Und das machst du dann auch sofort. Achso, das passt. Und dann hier, sobald du dich traust, mach dir bewusst, dass du niemandem etwas beweisen musst. Also die Karten, die sprechen für sich, oder? Die sprechen doch total für sich. Und dann haben wir hier, du entscheidest den Zeitpunkt. Übernimm Verantwortung für dein Handeln. Ach, ist das geil. Und hier in der Nacht, lasse den Trubel des Alltags ziehen und lausche in der Stille deiner Intuition. Hier und da, Intuition.
Und dann am Morgen, bevor du für andere da bist, denke als erstes an dich selbst. Ja, und das tust du. Wow, sind das gute Karten. Kinder, Kinder. Also das musst du mir unbedingt erzählen. Also du bist auf der Erfolgswelle, du bist ein richtiges Glückskind und das ist vom Universum bestimmt, denn wir haben hier auch das Schicksalskreuz. Hier liegt es. Ja, du hast deine Intuition, du bist angebunden nach oben, du hast den scharfen Verstand bekommen und diese Karten, die sagen das ja genau, wie es ist. Das ist ja nochmal die Bestätigung. Wow, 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 coole, coole Karten. Es kann natürlich auch mit einem Mann zusammenhängen und dass du das alles für dich machst und jetzt selber aktiv wirst. Aber diese Idee, die du hast, solltest du mit niemandem teilen. Mit niemandem. Das ruft Neider und Konkurrenzen auf den Tisch. Ne? Aber das weißt du auch. Der scharfe Verstand hier bei der Königin, das ist dir gegeben. Die Königin der Schwerter. Wow. Ich bin ganz geflasht. Echt schön. Ich hoffe, ihr konntet mir folgen hier. Das ist echt klasse. Also auf der Rückseite haben wir 3 der Münzen. Da sind Leute, die möchten mit dir ausgehen und dich aushorchen. Aber es könnte sein, dass du denen nicht trauen solltest. Ne? Denk an diese 2 Gesichter. Behalte es für dich. Dann haben wir hier die Kommunikation. Ja, kommuniziere, aber sei sehr vorsichtig mit dem, was du kommunizieren möchtest. Denn du hast alles in der Hand. Das ist die Chance für dich. Und hier haben wir unter dem Deck vom Orakel Engelsflügel, Schutz, Vertrauen, geführt werden, beschützt werden, göttliche Fügung. Das haben wir hier bei der Hohenpriesterin, Anzahl 2. Und was haben wir bei der Zeitkarte? Am Abend. Zunächst musst du noch ein paar wichtige Dinge erledigen. Oh Kinder, das ist eine traumhafte Legung. Ihr seid die Glückskinder der Woche. Ist das stark. Ich sehe jetzt hier keine Beziehung, aber es könnte hier auch eine Beziehung drin versteckt sein. Aber hört mal in euch rein, ihr wisst das selber. Aber wenn, dann wird das alles erfolgreich werden. Es wird super gut werden. Denn du bist wirklich eine super hübsche Person. Eine super hübsche Person. Und du bist sehr empathisch und das zieht natürlich auch an. Ne? Bist mit einem scharfen Verstand gesegnet. Gottes Segen hast du auch. Du hast die Intuition. Und du kannst auch spontan sein. Aber ich empfehle dir, mit niemandem drüber zu sprechen. Hier sind die Masken. Auch wenn es deine Freunde sind. Es ist immer irgendwie so ein kleiner Judas dabei. Judas, so neidisch sein und behalte es für dich. Es ist einfach besser. Ja, das war eine ganz kurze, knackige Legung, wie man von mir ja gewöhnt ist. Und ich hoffe, ihr konntet damit in Resonanz gehen. Und ich würde sagen, wir sehen uns dann beim nächsten Mal. Eure Asteria.